Ihr sucht noch Zuwachs für euren Urban Jungle? Dann darf die auffällige Forellenbegonie, auch Polkadot-Begonie genannt, auf keinen Fall fehlen. Die Forellenbegonie wächst fast strauchartig, aufrecht und wird bis zu einem Meter hoch. Sie stammt ursprünglich aus den Wäldern Brasiliens. Große, lanzettliche Blätter zieren die Zimmerpflanze. Sie sind glänzend dunkelgrün, besitzen silberweiße Punkte und eine rötliche Unterseite. Passt der Standort, zeigt die Forellenbegonie vom Frühjahr bis in den Sommer weiße bis hellrosa Blüten, die in Büscheln herabhängen. Die Forellenbegonie sollte hell stehen, aber ohne direkte Sonneneinstrahlung und ohne Zugluft. Ideal sind Temperaturen um die 20 Grad. In einem lockeren, luftdurchlässigen und humosen Substrat fühlt sich die Begonie wohl. Geeignet ist eine hochwertige Zimmerpflanzenerde. Gießt die Forellenbegonie regelmäßig und haltet ihren Wurzelballen feucht. Zwischen den Wassergaben muss die Erde abtrocknen. Ist euer Leitungswasser zu hart, nutzt ihr besser lauwarmes Regenwasser. In der Wachstumsperiode düngt ihr die Pflanze alle 2 bis 4 Wochen über das Gießwasser mit einem handelsüblichen Flüssigdünger für Zimmerpflanzen. Ein Tipp: Weil die Forellenbegonie wuchsfreudig ist, könnt ihr sie jährlich umtopfen, am besten im Frühjahr oder im Sommer. Und vergesst nicht, sie hin und wieder etwas einzunebeln. Sie mag nämlich eine hohe Luftfeuchtigkeit. Soll die Forellenbegonie euer Zuhause schmücken, werft beim Kauf unbedingt ein Auge auf die Blätter. Diese sollen frisch und gesund aussehen und eine schöne Färbung aufweisen. Junge Wurzeln, die unten aus dem Topf schauen, sind ebenfalls ein gutes Kriterium.